Sonic der Vergangenheit, Gegenwart und... ähm... der Kerl. Batman. Ich nenne dich nicht Batman, Brillenschlange! Nö! Er blickt unendliches Leid. Ah, nö, ich bin raus. Davor hab ich mich nicht eingeschrieben. Spielt ihr schon Sonic Forces? Aktuell arbeiten wir an einem deutschen Voice-Mod-Pack für das Spiel. Unter anderem dabei Milo Noto als Sonic, Clone Shadow TV als Shadow, Elements of Justice als Knuckles und Silver und meine Wenigkeit als Infinite.